And in keeping with our theme of innovation and the latest technology, this is the latest version of the A320 airliner, one of the best-selling airliners ever built. And this is the A320neo. On its fuselage you'll see a motto saying first to fly, less noise, less fuel, less CO2. Because this aircraft does all of that. Äußerlich sehen wir bereits den Unterschied zum normalen A320 in Anführungszeichen, der auch hier steht von der DLA, die diesen kleinen Winglets startet, die ebenfalls den Lärm reduzieren. The winglets at the end of the main plane, 2.4 meters long. As I said, what they do is they reduce what's known as induced drag, makes the wing far more efficient. Lufthansa began its interest in advanced technologies way back in 2012. They were interested in not just new engines that would reduce fuel consumption, but all kinds of advantages, particularly in terms of noise reduction. Die Lufthansa Group hat insgesamt 116 Airbus A320 als Neo-Version bestellt. Das entspricht einem Investitionsvolumen von ca. 13,3 Milliarden US-Dollar zum Listenpreis. In diesem Jahr sollen weitere 3 A320 Neo an die Lufthansa übergeben werden. Insgesamt erhält der Lufthansa-Konzern 52 neue Flugzeuge, ein Rekord im aktuellen Flottenmodernisierungsprogramm. Neben den A320 Neo erwartet Lufthansa im Herbst ihre erste A350, die wir vorhin im Display gesehen haben, sowie weitere A320 CEO für Lufthansa und Eurowings. Swiss erhält in diesem eine A330-300, 6 Boeing B777 sowie die neue C-Serie von Bombardier. Well, the Lufthansa Group actually has 116 Airbus A320s in service. They've also ordered a similar number of the NEO version, an investment of $13.3 million each per list price. Billion. I do beg your pardon, $1 billion in this fleet of aircraft, which is a remarkable investment and one which will pay them handsomely in the long term, as these aircraft are so much more efficient in every respect. Und meine Damen und Herren, wer die A320 Neo der Lufthansa einmal erleben will, kann dies mit etwas Glück auf einer der Strecken zwischen Frankfurt und Berlin-Tegel, München, Hamburg sowie Düsseldorf erleben. Well, now you've seen the new A320 NEO from Lufthansa, you may be lucky enough to fly in one, since they're going to be operating from Frankfurt, Berlin-Tegel, Munich, Hamburg and Düsseldorf. Reinhard Schröder hier am Ila Tower. Also Stefan geht's gut, er befindet sich hier am Ila Tower und erwartet seinen Vater. Reinhard Schröder, bitte zum Ila Tower. Und vielleicht eine weitere Information, wenn Sie etwas suchen, also Gegenstände, nicht Ihre Kinder, oder etwas verloren haben, beim Eingang Ost gibt es ein Fundbüro, wo alles aufbewahrt wird und Sie können dort nachfragen nach Ihren verloren gegangenen Dingen. Vielen Dank, meine Damen und Herren.